Was für ein grübiges Platzerl für ein Waldfest! Unterhalb vom Sonnabichl in Bad Wissee hat der Skiclub Bad Wissee sein alljährliches Waldfest gefeiert. Brotzeit und Bier haben gut geschmeckt, Musikanten haben gespielt, eine gemütliche Stimmung mit einem Wort, schön war's. Tja, dann freuen wir uns alle miteinander aufs nächste Jahr, wenn's wieder heißt, auf geht's zum Waldfest nach Wissee!